Hast du alles erledigt? Was meinst du? Ja, ob's beim Wertstoffhof warst, beim Getränkeholen und auf der Gemeinde, beim Ausweis verlängern. Boah, jetzt chill mal. Also hast du's net gemacht. Das werd schon noch. Aber net im Schlaf. Ich schlaf net, ich manifestiere. Was tust du? Manifestieren, das ist eine Technik. Man muss nur fest genug an das glauben, was man sich wünscht, dann geht's in Erfüllung. Aber net von der Couch aus. Das wirst schon sehen. Aha. Und an was denkst du jetzt so? Ich sieh mich grad in der freien Natur. Der Wind blast mir um die Nasen und ich flack in einer Hängematte. Und siehst du da im Hintergrund vielleicht auch ein Zweimannzelt und eine Luftmatratzen am Waldrand stehen? Hey, gute Idee. Ja, schön, wenn dir die Vorstellung gefällt. Da wirst du nämlich in Zukunft wohnen, weil ich futter dich nimmer durch. Auf Nimmerwiedersehen. Also, du glaubst net so ans Manifestieren? Boah, ich manifestier dir gleich eine. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.